Stell Wein und Bier bereit, trinkt Whisky on the rocks, hier kommt sie, die Gunsch-Box. Elmar Gunsch liest I Just Called to Say I Love You von Stevie Wonder. Kein Neujahrstag, den ich feiern will, keine Schokoherzen, die ich verschenken kann, kein Frühlingsanfang, kein Lied zu singen, tatsächlich ist dies nur ein stinknormaler Tag. Kein Regen im April, keine Blumen, die blühen, kein Hochzeitstag mitten im Juni. Aber der Grund, warum ich anrufe, ist echt. Es sind diese drei Worte, die ich dir unbedingt sagen muss. Ich rufe nur an, um zu sagen, ich liebe dich. Ich rufe nur an, um zu sagen, wie sehr ich dich mag. Ich rufe nur an, um zu sagen, ich liebe dich. Und das meine ich ganz ehrlich, aus tiefstem Herzen.